It's Lionel Messi. Medina, Messi! 38. Minute. Viertes Tor. Dramatische Erkenntnis, dass auf der anderen Seite etwas mehr Platz ist. Und Facundo Medina holt sich den Assist, weil er weit mit diesem Zuspiel auf Julian Alvarez. Und Schlager Tor. Und nochmal Messi. Und Schlager ist immer noch da. Und jetzt Messi schlägt Österreich. Messi. Erster Kontakt. Wie gut, aber... You've been through it all, just do it again. And you got to believe.